Hit! Hit! Ja, ja. 2. Du musst hinter der Garage aufpassen. Vorsicht, vorne hinter dem Busch. Gerade durch, kannst du von da nicht sehen, da bist du sicher. Ich sehe ihn gerade so. Was sagst du, links? Ich meine ja. Ja. Warte. Ja. Da wo ich sind diese. Bleib gleich, komm, warte. Vorsicht. Hit! Scheiße, Alter. Kommt da raus, schießt mir voll ins Gesicht. Bleib mal auf 2. Da oben auch immer ist es Hit. Hit! Hinter dir waren aber noch welche. Was soll ich machen? Entweder rechts oder hier. Okay. Also die Standard jetzt noch die Menge rot.
Bahn. Ja, aber wie sieht's aus nach rechts? Rechts hoch, rein, geht das wieder da. Hit. Hit. Ja, ja, Auf eine Säge. noch ein paar Aufrufe rumlaufen lassen. Ja. Wo war von Schoppi hin? Steht die genau um die Ecke. Wo kam der weg? Der kommt dann Wasserfall außen rum und dann von der Längsseite. Ja, dann müssten die gleichzeitig von außen und hier drin anliegen. Ja, ja. Okay. Was ist das? Zieht ihr mal außen rum. Wo bewegen die? Kann keinen sehen. Rechts nochmal, dann muss er rechts. Zwei. Ah, Mathe! Oh, der war ganz knapp. Ich komme nicht mal raus, ich kann für die hinschießen. Wie sind das denn mittlerweile? Wie weit weg ist er? Komm raus bei jetzt nicht. Dadurch kannst du der hat auch mit. Der hat auch Okay. immer noch Höhe. Wohin? Wir sind da zu 5. 10. Granatlauncher, ne? Jetzt!